Mein Name ist Tanja Maritzen und ich arbeite am Leibniz-Institut für molekulare Pharmakologie und bin hier seit etwas über 2 Jahren Leiterin einer Nachwuchsforschungsgruppe. Ich beschäftige mich damit, wie die Milliarden von Nervenzellen in unserem Gehirn kommunizieren. Zwischen den Nervenzellen sind ja Zwischenräume, die überbrückt werden müssen. Und diese Botenstoffe, die dort freigesetzt werden, die können entweder die benachbarte Zelle aktivieren oder sie können sie auch inaktiv halten. Und diese bremsende Funktion ist eben auch ganz besonders wichtig im Gehirn, sonst kommt es zu einer Art Übererregung. Und diese Übererregung kann dann dramatische Konsequenzen haben. Bis zu jeder 10. Mensch soll in seinem Leben einen epileptischen Anfall erleiden. Und das sind eben solche Phänomene, die ausgelöst werden, wenn es zu einer Übererregung kommt, wenn die Bremsfunktion im Gehirn sozusagen nicht ordentlich funktioniert. Und ich möchte herausfinden, unter welchen Umständen diese Bremse nicht tut, beziehungsweise erstmal, wie sie überhaupt zustande kommt. Aufgrund von vorhergehenden biochemischen und zellbiologischen Versuchen hatten wir eben die Idee, dass dort das Protein AP180 eine Rolle spielt. Und um diese These dann überprüfen zu können, haben wir eine Knockout-Maus hergestellt, in der wir dann das Gen für dieses Protein AP180 ausgestellt haben, sodass das Protein selber auch dann gar nicht mehr hergestellt wird. Gerade für Verhaltensversuche ist es natürlich enorm wichtig, dass es den Tieren gut geht. Denn eine kranke oder gestresste Maus wird sich einfach anders verhalten als eine gesunde. Und dann haben wir tierpflegerisches Personal, das auch extra dafür ausgebildet ist, das sich mit den Mäusen und ihren Bedürfnissen auskennt und das dann auch täglich jedes Tier kontrolliert und auch sicherstellt, dass Futter und Wasser in ausreichendem Maße vorhanden sind. Eins der ersten Experimente, das ich immer gern mache mit neuen Knockout-Mäusen, ist dieses erhöhte plusförmige Labyrinth. Und der Hintergrund dieses Tests ist, dass man sich angucken möchte, wie ängstlich eine Maus ist. Dazu schafft man eine Umgebung, wo die Maus sich in Deckung fühlt. Auf der anderen Seite gibt es eben die Laufstege, die keine Wände haben, sodass die Maus keine Deckung hat. Also für mich war das natürlich ein sehr spannender Moment, als ich dann die ersten Mäuse hatte, die ich tatsächlich testen konnte. Und dann war es halt vor allem deshalb dramatisch, weil die Knockout-Mäuse so waghalsig waren und so offensichtlich sich anders verhalten haben, während die Wildtyp-Mäuse eigentlich gar nicht auf die offenen Arme dieses Labyrinthes gehen. Wenn jetzt eine Maus sich dann aber doch verstärkt auf diesen offenen Armen auffällt, dann ist das ein Anzeichen dafür, dass es ein Ungleichgewicht in diesen Signalprozessen gibt. Und es sind ja in der Tat dann in diesen Mäusen auch epileptische Anfälle festgestellt worden, woraus wir eben schließen können, dass AP180 genau in diesen Prozessen eine Funktion hat. Und das bedeutet auch, dass es möglich ist, dass es auch Mutationen in AP180 gibt, die in Menschen solche Symptome hervorrufen. Wenn man jetzt aus so einem Mausmodell kommend weiß, in der Maus führt das Abstellen von AP180 zu solchen Symptomen, dann ist der nächste Schritt, dass man jetzt Patienten, die die Ursache für ihre Erkrankung noch nicht kennen, untersucht, ob die vielleicht Mutationen in AP180 haben. Zu den Versuchen am lebenden Tier, also den Verhaltensversuchen, sind die Mäuse auch sehr wesentlich für uns, weil wir aus Gewebeproben sehr viele Erkenntnisse gewinnen können. Und zwar geht das mit unterschiedlichen Versuchsmethoden. Eine davon ist zum Beispiel Elektrophysiologie, dass man sozusagen aus einem Stückchen Gehirn, das man entnommen hat, immer noch elektrische Ableitungen machen kann, die dann eben die Signalweiterleitung im Gehirn widerspiegeln und auf diese Weise uns dann Aufschluss geben, ob es eben eine Übererregung im Gehirn gibt. Not so clear to see because it's not all in the focus level is very small, so that's why you don't see it very clearly. Und dann kann man weiter runtergehen zu den isolierten Zellen. Also man kann Nervenzellen in Kultur halten, man kann die in Plastikschalen einbringen und dort in ein spezielles Nährmedium geben. Und das ermöglicht den Zellen dann in dieser künstlichen Umgebung in speziellen Brutschränken zu überleben. Und die bilden dann innerhalb von 2 Wochen tatsächlich auch wieder ein Netzwerk aus. Sprich, die verknüpfen sich wieder miteinander und stellen diese Kontaktstellen her, die Synapsen, an denen die chemischen Botenstoffe ausgeschüttet werden. Und wenn das dann nach ca. 2 Wochen der Fall ist, können wir unsere Experimente damit machen.
Und auf diese Weise können wir uns anschauen, wie Proteine miteinander interagieren und wo sie in der Zelle vorkommen, ob sie unterschiedliche Orte haben, wo sie vorkommen und derartige Sachen. Im Moment ist es so, dass wir die ständig wieder neu aus der Maus gewinnen müssen, weil diese Art Zellen sehr spezialisiert ist und nicht auf die Dauer in diesen Plastikschalen überlebt. Das ist aber ein Bereich, wo jetzt wirklich große Fortschritte gemacht werden, wo es wahrscheinlich, hoffentlich in Zukunft so sein wird, dass man Stammzellen so effektiv umprogrammieren kann, dass die tatsächlich dann zu funktionierenden Nervenzellen werden. Also aus meiner Sicht sind Tierversuche gerechtfertigt, weil sie einen großen Beitrag dazu leisten, die grundlegenden Prozesse zu verstehen. Und das sind Erkenntnisse, die wir sozusagen zwingend brauchen, um humane Erkrankungen zu verstehen und später einmal die Möglichkeit zu haben, auch entsprechende Therapien zu entwickeln.